Ja, hallo, ich bin Antonis von der Product Innovation Lounge und im letzten Video haben wir ja mit Dynamo angefangen und da bin ich am Anfang auch kurz über das Dialogfenster von Dynamo gestolpert, das nicht von selber aufgehen wollte. Und ich habe mit Christian danach auch kurz drüber gesprochen und er hatte mir gesagt, dass er da auch mal bei Autodesk deswegen nachgefragt hat, weil das nicht nur bei Dynamo passiert, sondern auch bei manch anderem Dialogfenster, und er hatte auch eine Erklärung dazu bekommen. Und da dachte ich, ich mache einfach ein kurzes Video neben der Reihe zu Dynamo, um euch das mal vorzuführen. Deswegen schauen wir uns das doch einfach mal kurz an. Und zwar, ich zeige euch, wie es eigentlich sein sollte. Unter Transform hier ist der Dynamo Player. Und wenn wir hier auf Dynamo wechseln, dann lädt er kurz, so soll es sein. Es öffnet sich Dynamo und es öffnet sich auch das Dialogfenster. So, wenn ich jetzt Big Nothing Big Object sage oder halt eben ein anderes Tool auswähle, geht das Fenster zu, und wenn ich Dynamo wieder öffne, dann öffnet sich auch das Dialogfenster, also Dynamo selber ist im Hintergrund offen. Jetzt ist es so, dass bei Alias gespeichert wird, wie man das Tool verlässt. Also wenn ich jetzt das Dialogfenster schließe und jetzt die Funktion wechsle und jetzt wieder auf Dynamo klicke, kommt das Dialogfenster nicht, weil ich ja beim Schließen das Dialogfenster geschlossen hatte. Wenn ich jetzt wieder Doppelklick mache, ist es wieder da. Wenn ich jetzt die Funktion wechsle, geht es weg. Klicke ich wieder auf Dynamo, ist es wieder mit dabei. Also das ist eigentlich logisch, aber im täglichen Doing, oder zumindest für mich, war das nicht so vor Augen. Aber jetzt verstehe ich auch, warum das so ist. Ich hoffe, euch hilft das auch weiter, und wir sehen uns dann beim nächsten Video zur Dynamo-Reihe. Macht's gut!